wenn du noch in der langen Nacht bist und nicht schlafen kannst. Ich habe zufällig dieses 26-minütige Blizzard Camping. Herzlichen Glückwunsch, Sie haben es. Es ist eine gute Nachricht für, nachdem Sie es gesehen haben. Weilen Sie und nehmen Sie Ihr Mobiltelefon mit etwas mit den Waldboden. Nehmen Sie sie, seit am den gesagt, der Himmel ist weit und die Wildnis grenzenlos. Die vermag das Gefühl, überall zu Hause ist jedes Mal, wenn er ausgeht. Schneeflocken fördern herabplatte. Aber dieses Mal brachte Diva auch seinen kleinen Lass ihn sich auf dem Weg schneevormieren, die dich übersteigt alle. Außerdem ist es sehr schwierig, gehen sie unter einem riesigen, Diva nahm seinen Rucksack ab, setzt dich einfach auf den Boden und angesichts dieses plötzlich die oberste nur um einen Unterschlupf zu, damit ich Fuß fassen kann. Nachdem ich die Diva ergriff sofort mal, erhält seine Schattenakt. Das Schwierigkeitsniveau. Ich habe ein paar schlanke kleine Schwung. Er nutzte die hohe Gewalt von Neo. Er satte den kleinen Junggesellen, dann benutzte er den Felsbrocken. Legen Sie alle Stücke gegen den Felsbrocken. Lassen Sie den Boden einen rechtwinkligen Drannen. Gerade groß genug für eine. Dann baute Diva das Zelt ab. Legen Sie es auf den Hammern, denn seht auf. Ich stellen sicher, dass kein Fehler vorliegt. Nach Abschluss. Ich glaube, Jeddah weiß, was als ja, das ist etwas Trockenes. Der Vater sicherlich hat er die Hand geschwindig im Handumdrehen war ein Bundel trocken. Ich brauche ein warmes Lager für, ein kalter Körper. Er hieb es ein paar Mal mit dem Magnesiumstabsal. Ich zündete den Handschlien vorsichtig Brennholz dichter Rauchstich in den Himmel, als das Vierer größer wurde. Die versaufen. Die Felsen darüber sind mit scharfen Eissplittern. Es ist gruselig. Ich sah, wie die verständig Brennholz. Weil es so kalt. Die fand Husgekunen die Kälte nicht Deva nutzt auch, habe eine einfache Klammer, den Wasserkocher auf. Kochen Sie sich, dann holt er eine Matte aus seinem, vermeiden Sie direkten Kontakt mit dem Boot. Da nahm Deva den koschenden Kessel, eine Stiebeliter hinzugefügt. Deva, dieser Typ weiß wirklich, nach einer Weile ich schenkte mir eine Tasse schwarz. Aline im Tierheim sitzt, Jenny sind sie der Schuss. Ich bin auch glücklich, weil sie nicht jeden Tag das Leben die Zeit scheint hier langs Amador hin. Er ist es, obwohl wir uns aber mit diesem kleinen Unterschlupf. Hier gibt es keinen Startle mehr, keine Anstrengung, nur die primitivsten Gerüchte und die Ruhe meinen Augen, Augen. Dann brachte der ein Pass dem starken Schneetrotz. Hacken Sie mit einer Axt etwas Trockenes und führt sichtbar am Einlager vor. Ansonsten in diesem Schnee. Es ist leicht und es führte dazu, dass ich nach dem genügend Brennungsgehalt als aufs Feuer. Sie können mit Lauha am Feuer sitzen und sich wärmen. Im Lauf der Zeit, es ist Zeit mit dem Koch. Schließlich bestehen Menschen aus Eisen und Reis. Er gab alle Zutaten in den Topf. Fügen Sie einige Scheren, Sie darauf warten, dass das Deva wag es auch nicht, den Hund zu der Hand frisst mit ihnen. Das Heck wackelt wie ein Prop. Es scheint, dass Ihnen das heutige Essen sehr gut schmeckt. Dann saß Deva im Tierheim und aß Essen. Einfach den Magen füllen. In dieser Wildnis, auch wenn die Bedingungen, aber es gibt warmes Essen mit einem warmen Lagerfeuer. Es erfüllte auch sein Herr mit Schade, dass ich sie gut nicht finden konnte. Aber es gibt ein warmes Lagerfeuer und der Trähuske ist an deiner Seite. Es ist auch weg nach dem Essen und Trinken. Deva umarmte Lauha und sagte an gute Nacht.
Wang Defa, der das Leben. Dieses Mal habe ich meinen Hund in die Gegend von, nur weil ich zu Hause nicht. Er beschloss, Gubao Zoom spielen mit. Allerdings ist im Wald behitzdicht, dies ist zweifellos ein unheilvolles Sein. Es wird heftig schneien. Schließlich bin ich wieder haarlang durch. Die Fähigkeit wird dann wurde zu. Es geschah, dass Defa zu einem natürlich zufällig gab es zwischen den Felsen eine Genetik. Es bietet Platz für ihn und Gubao. Es ist geschützt und ein perfekter Notunterschlupf. Aber die Temperatur ist zu dieser Zeit, um sicherzustellen, dass er und Gubao. Defa hat schnell gehandelt. Er fand zuerst einige Trockenäste und falten sie alles in kleine Stücke. Verwenden sie dann den Magnet, das Anzündholz damit das Feuer stärker brannt. Die Defa muss weiterhin Öl ins Feuer gießen. Dieses Lagerfeuer brachte ihm nicht nur Wärme. Es kann auch kleine Reptilien in der Höhle effektiv abwehren. Nachdem die Sicherheit und sowohl die vermachte sich auf die Suche nach einigen starken Dschungel. Diese kleinen Baumstämme werden hauptsächlich wählen sie sorgfältig einige, stecken sie alle in den Felsspalten fest. Dieser dient als Trahender, aber um die Stabilität des Skeletts binden sie es mit einem Waldhamseil fest zusammen. Auch wenn der Schnee stark, es kann auch die Stabilität von Not und dann baut es ein Achnen bedig auf dem eingebauten Blockrahmen. Bilden sie ein einfaches Dach, kann sowohl Wind als auch Schnee abhalten. Nachdem das Dach fertig, die verbaute Ausch einen kleinen Kamin mit einem erleichtert die Rautschablleitung aus der Höhle. Dann kochen sie bereiten sich darauf vor, sich eine Kanne zuzubereiten. Der Grundriss der Höhle ist einfach. Eine dicke Yogamatte als Unterlage. Es isoliert die kalte, weich und bequem genug. So habe ich in aller Eile entschieden, wo ich heute Nacht schlafen werde. Zu diesem Zeitpunkt gab der Wasserkocher auf. Defa gab ein paar Teeblätter in den Keller. Der Duft von schwarzem Tee durchdringt den gesamten. Er schenkte sich schnell eine Tasse halb im Tierheim Legend. Eine Tasse heißen schwarzen Tee. Nach meiner Schluck heißen Tee. Die Wärme breitet sich sofort von der Sonnenspitze auf. Die Müdigkeit vertrieben. Es scheint, als ob diese warme Strömung alle Müdigkeit vertrieb. Nach dem Tee. Defa hat Gubao als seine Liebe. Hör dich erstmal aus. In dieser schnelllebigen ganz Genia diese ruhige Seite. Es ist, hier müssen Sie sich keine Sorgen und keine Eile bitte Erledigung da wird. Beruhig dich einfach und spur alles um dich herum. Lauschen Sie den Geräuschen der Natur. Tauschen Sie ein in dieses kostbar. In Ruhe und Frieden. Zu diesem Zeitpunkt verdunkelte sich der Himmel. Defa und ich verspür in diesem Moment ein starkes Hunger eröffnet. Die Dose mit Hitze im Fjord. Warte noch, eine halb der Duft von Konserven begleitet vom Geräusch von Gurgeln. Die vernimmt die ersten Meeresfrüchte aus der Dose. Geißen Sie es vorsichtig in die Eisen. Sie können es mit dem Brotchen genießen. Nach dem Essen und Trinken. Defa ist friedlich eingeschlafen. Als der nächste Tag kam, die Außenseite der Schutzruhe ist mit dickem, schwerer Schnee fällt vom Himmel. Umschauen, alles ringsum war weiß. Dann, begleitet von solch malerischer natürlich darf auch eine Tasse Dampf, den Geist zu erfrischen. Dann noch der Gubaus Magen vor Hunger, die verfutterte zuerst den Hund. Schließlich muss mich der Hund noch auf weiter Einreisen begleiten. Dann holte Defa eine Dose Fleisch heraus, in den Topf geben und erhitzen. Ein paar für der Fleischkonserven sind verzehrt. Defa isst sehr gerne Nudeln. Jedes Mal, wenn wir in der Wildnis sind, ist Brot unser Grundnahrungsmittel. Nach einem warmen Frühstück. Defa begann sich mit die Notunterkunft. Die letzten erbot das Zelt ab. In den Rock, ich habe mit meinem Hund eine neue Reise angetreten.
Interrekon verlor kurz nach dem Wind. Deva begann ein neues Leben in der Wildnis. Nur weil ich in letzter Zeit so wie Alschnig-Effekt habe, also kündigte ich meinen gut bezahlten Job beschlossen für einen Urlaub in dieses Fjord, als er zu einem Steinhaufen ging. Ich habe ihnen 1000 Jäger, also habe ich mich heute Abend hier nach dem Abstanden des Gepäcks. Die Fahrt begann benötigte Materialien so erplant, einige junge Männer zusammenzu. Schließlich kommt starker Schnee. Sie müssen also ihre Bewegungen beschleunigen. Muss die abschreckende Kraft der Natur es zust. Die Fahrt ist Wandveratte an, es wird so klein für diesen Wald. Nach Devas geschäftiger Arbeit, er hat endlich genug Materialien, er legte diese Materialien neben den alten Baum. Er begann seinen Unterschlupf zu bauen. Er benutzte drei kleine Stück, baut einen einfachen. Diese Halterung scheint tatsächlich ist. Dann nahm Deva das Achnenzelt her, binden sie ein Ende des Zeltes an die Oberseite des Stunders. Die anderen Ecken werden an der Unterseite, die Stabilität und Sicherheit des Zeltes zum Schluss treiben sei die Ecken des Zeltes mit Holz. Achten Sie bei starkem Wind und stark kann auch sicher sein. Habe gerade das Nest gebaut. Der Himmel begann zu nieseln. Dadurch wurde die Umgebung. Das Dringendste ist also, dass früher ich sah, wie Deva das Brennholz. Bringen Sie einen Wort als Herd an der Seeltür, dann holte ein Stück Alkohol heraus. Schneiden Sie alle Alkoholbloche nach der Installation. Legen Sie die Alkoholstücke auf das anstehend einige Male mit einem. Zünden Sie einfach die Flammenbracken plötzlich. Entzünden Sie das trockene Hals unten. Als der Geruch in den Himmel, das Feuer wurde allmählich. Die Fassade im Zelt und wärmte seine Genisia. Sie dieser Moment des Friedens und der Wärme. Dann brachte Deva einen dicken Baumstamm. Gekonnt in viele kleine Stücke. Bereiten Sie es als Brennstoff für früher und später zum Kochen vor. Er legte das gesamte Brennholz, das er gerade die Flammen schlugen sofort hoch. Bringt einen Hauch von Wärme in. Der Schneewolke hatte scheint immer Schneeflocken fliegen über den ganzen. Alles rund. Die Welt ist mit Silber bedeckt. Obwohl ich meinen festen Job, aber in dieser Welt, er fand seinen eigenen Lebensstil und Spaß. Das Brennholz im Feuer nistet. Der Verstand absitzt im schweren Schnee. Bereiten Sie darauf vor. Einen Erbe hält ein paadige und gerade Stücke aus. Befestigen Sie es an den Holzverhallen. Einen einfachen Offenrahmen formen. Wir verwendet einen Kessel. Um einen Topf mit bereiten Sie einen Wasserkocher. Er stellte den Kessel auf den Ständer, während Sie darauf warten, dass die verollte eine Tüte mit gelbem Zeug aus in eine, dann das kochende Wasser hinzufügen. Dann habe ich etwas von der Brust gehackt, aber auch mit etwas Gemus. Schließlich ist es nicht anstrengend zu arbeiten. Er hatte Hanschenbrust lediglich etwas Salz hinzu, die verheißt den Topf vor. Zu diesem Zeitpunkt bröselt der Schmalz im Topf. Er legte die Hühnerbrust geschickt in die Panne und brät sie. Dann die Pilze in den Topf geben, nachher noch ein Kunkunei. Ein Topf mit duftendem, mit Pilzen geschmückt. Deva schüttet das Essen im Zelt am Lagerfeuer sitzen. Beginnen Sie langsam, dieses Abendessen in der Wildnis zu genießen. Wiegen Sie draußen die Schnee. Obwohl Deva zu dieser Zeit, aber mein Herz ist voller Zufriedenheit und Glück. Er kann manchmal die Freude am. Es geht nicht um materiell, es geht um inneren Frieden, nachdem sie ihren Magen gefunden. Draußen fing es wieder an, die verbote die Unterstützung ab, die wird als Brennholz zum Lager, als Heißmaterial in der Nacht, als das vierter größte Verlag im Zelt und trank heißen Tee. Also seht euch allen gute Nacht.
In der Regenperiode ist es Herbst. Dieser Hunger hat er nutzte die rohe Kraft von Nün. Nach vielen Schwierigkeiten habe ich, dann kamen wir zu einfach mal Pause machen. Er wusste, dass ein Schneesturm nach einer Kürze. Sie machten sich sofort auf den Weg Das Dringendste ist jetzt der Bau einer Unterkunft. Deva wurde von dem kräftigen Baum vor ihm Bereiten Sie sich darauf vor. Er holte die Säge. Beginnen Sie. Bereiten Sie sich darauf vor. Etwas schließlich ist die Schied der Zeit. Wie erwartet stieg eine Nebelwolke in die Luft. Das Wetter wird jetzt. Er wusste, wie wichtig es ist, vorzumachen. In einem hatte einen großen Stapel trockenes Pen. Alle kleinen Steibchen in dünne Stück schneiden. Deva benutzte ein Messer, um einige Zyklonen ihren alten Magnesiumstab. Ein paar verderscht. Die Flammen begannen zu brennen. Dann bewegen Sie die Flammen und geben Sie ihm Treibstoff. Die lodernden Flammen lodern langsam. Am Himmel hat das Licht zu schneien begonnen. Also bot Deva schnell eine Halt. Im Handlung drehen war das Ahnenzelt errichtet. Deva muss auch alle Kanten und Ecken reparieren. Dann ist weiter Anzahl auftreten. Der Segen eines Wimpern. Ein kleines Nest. Das Schneesturmen aus. Geben Sie dem Lagerfeuer noch etwas Brennholz hinzu. Legen Sie eine Dann ist da heute Abend Simons. Eine kulinarische Reise durch Wilds. Gleich nachdem alles hutterten, gießen Sie das gesamte Mehl, schlagen Sie ein Kuchen, streuen Sie verschiedene Gewürze und mit einem Löffel die Eier und das Mehl zu einem Teig verrühren. Etwas Wasser dazu gießen und gleichmäßig verrühren. Nach mehrmaligem Nähten durch. Es dauert etwa. Ein glatter Teig erschien in seinen Händen. Dann legte er den Teig in die Tüte. Stellen Sie es in die Nähe des Lagerfeuers, um die Restwärme für eine schnelle Gärung zu nutzen. Während Sie darauf warten, dass Deva machte sich in keine schwarzen Tee, ging er in die Umgebung, nach dem Umzug Deva nach meinen schnellen Schlucken. Weiterarbeiten. Schließlich ist das Abendessen. Der Himmel hat sich allmählich verdeckt. Deva schnitzte mit einer Axt ein Stück Brett. Bereiten Sie statt. Dann fand er in der Nähe einen förmigen Ast. Dann mit Hilfe von Werkzeugen. Abendessen zubereiten ist jetzt noch einfacher. Ich sah, wie Deva die Form. Sie können das Fleisch auf dem Gerät vorbereiten. Dann richten Sie es langsam über einem. Dann etwas Mehl darüber. Sie können den fermentieren. Etwas Trockenes verhindern Sie nach ein Pfannkuchen von drücken und auf ein Holz. Sie können sie am Lagerfeuer zusammenstellen und mit der Restwärme backen. Der Teig tanzig und färben Sie golden und das Peppa Pig Fleisch verströmt auch einer. Zum Anbieten der verbaute Grill ab mit einem Messer serviert mit goldbraunem. Fügen Sie etwas Spezial. Es ist einfach köstlich.
nach dem Essen und Trinken. Die kalte Nacht sich suchen Sie dafür, dass das Lagerfeuer. Also legte Defa noch etwas Brennholz auf das. Stellen Sie Iseshe halsstarker Kälte nach dem Adis ab. Die verlag in seinem kleinen Nest und sagte allen gute Nacht. Der Himmel ist weit und die Wildnis kann sein. Defa mag das Gefühl, überall zu Hause ist nur weilig das schnelle Tempo des Lebens. Also brachte Mackenzie sich bereit. Doch zu dieser Zeit schneit es in der Regel. Das Dringendste ist also den Unterschlupf. Ich sah, wie Defa die Schattenklinge hält und sich ertätet zunächst eine Stunde bereiten sie sich darauf vor, kleine Stufe als Stutztrude des Unterstands zu überwandern. Er hat es mit 3 oder 5. Nach einer Weile sammelte ich ein paar. Dann setzen sie zusammen als Skelett zum Schutz. Also muss mit Right Hamside gebunden werden. Stellen Sie her, dass der Rahmenden starke dieser Rahmen schien der Solle. Tatsächlich ist es über. Dann holte Defa das Ahnenzelt heraus. Platzieren Sie das Zelt auf dem Hafen, dann die restlichen Ecken. Es muss auch mit Falden Holz verhindern, dass es vom Wind weggeweht wird. Die Oberseite muss zusätzlich mit Luftlecks an den Händen mit Steinen. Schließlich ist der Grundriss des Hauses einfach. Ein dickes Wasser, dann ist das Nest für heute Nacht fertig. Der starke Schnee verließ noch immer nicht nach. Dadurch wurde die Umgebung. Ich habe gesehen, wie der für ein paar Asser. Dann ging ich herum, um ein paar Trockenäste als ein paar für der. Die Flammen. Der vergießt weiterhin Öl ins Feuer. Sicherstellen, dass das Feuer gelöscht wird. Werdet so. Als der Geruch in den Himmel steigt, die Flammen des Lagerfeuers brachten auch Wärme. Ich sah Defa immer noch hacken. Hacken, sie gehört zu was Brennholz. Schließlich war Wand dieses Brennholz nicht. Aber Defa hat so viele Ideen. Ich habe einen einfachen Ständer aus. Hängen Sie anschließend den mit Wasser gefüllten Wasser. Bereiten Sie da auf vor, nach dem Adis ab. Defa kann endlich Pause machen. Die Augen sind sehr hell, als ob das Leben meine Kanten geglättet hätte. Lassen Sie es extrem schwach aussehen. Der Himmel war danke des Heisch allmalig. Defa hat schnell eine Campinglaterne. Das Erscheinungsbild des Unterstands wurde. Zu diesem Zeitpunkt gab der Wasserkocher. Defa hat es abgenommen. Nachts sogar bei einiger wachte ihn ein paar Minuten. Der Duft von die Strom auch. Die verschenkte sich schnell eine Tasse heißen Tee ein. Ich habe es mit großem Genuss probiert. Defa und der Hund. Es begann auch. Er legte das zubereitete Rindfleisch auf das Holzkohle. Geben Sie etwas Saft, etwas Salz und Pfeffer darüber. Nach der Geschmacks an. Man kann es wunderbar genießen. Defa wage es jedoch nicht, den Hund neben ihm so. Schließlich in dieser trostlosen, die Gesellschaft eines Hundes ist besonders wichtiger. Nach dem Essen und Trinken, er schlief ein, während sie den Hund hielt. Am nächsten Defa und Gosi wurden von einem plötzlichen Außenseite selten war mit dicker Schneedecke gebunden. Alles ist duster, kein Lebenserstand auf uns sein. Ich fand, dass die Flamme. Defa hat das Feuer schnell gelöscht. Habe etwas Trockenes, die Flamme wurden nur entfacht. Er betrachtete die schneebedeckte Welt und ich denke, in dieser schnelllebigen Zeit. Dieser langsame Lebensstil ist besonders. Die verstellte den Topf auf das frisch entfachte Feuer. Legen Sie ein paar Konkon als jutiges Frisch. Ich sah die Eier du weich gekocht. Die golden Eierflüssigkeit, der Hund zerbärte neben ihm. Aber zuerst müssen Sie das essen. Futtern Sie zuerst den Hund. Schließlich ist es für einen Hund nicht. Zum Schluss servierte Defa Fladenbrot und dieses warme Frühstück zusammen genossen. Nachdem ich einfach meinen Mann. Defa ging herum und brachte etwas Urknackt zum Heißen. Schließlich in dieser Wahl. Die Temperatur sinkt nachts. Defa kann sich endlich gemütlich in sie selbst. Genießen Sie diesen Moment der hohen Stille. Auch wenn dieses Leben sehr einfach ist. Doch für Defa ist es eine seltene Entspannung. Entspannung. Ihm der Himmel wird allmählich dunkel. Ehrlich, die Nacht war heute so schnell hin. Es scheint, als ob die Zeit schneller hat.
lute IH, während wir noch immer im geschäftigen und lauten Tag im Handumdrehen würde der Himmelstock. Deva schlief schon ein untielten Hund.